La, le, lu, nur der Mann im Mund schau zu, wenn die kleinen B, die schlafen, drum schlaf auch du. Hallo, ich bin die Claudia Kurek und ich erzähle euch heute was zur Produktion des Gute-Nacht-Liedes La, le, lu. Das La, le, lu ist ja ganz ein schönes, kleines, sanftes Gute-Nacht-Lied und genauso wollten wir es eigentlich auch klingen lassen. Also wir wollten jetzt nicht ein großes Orchester mit groß viel streichern, sondern nur ganz zart und deswegen ist eigentlich auch fast nur Piano zu hören und ein paar kleine Streicher. Ja und so haben wir es aufgenommen, dass es einfach ganz sanft und süß klingt. Ich muss zugeben, ich kannte den Text nicht ganz. Also ich habe dieses, wo es dann mit dem Sandmann und dann kommt der Sandmann, das habe ich gar nicht gekannt. Ich kannte immer nur das erste, La, le, lu, nur der Mann im Mund schau zu. Aber so ein bisschen, glaube ich, kennt La, le, lu jeder. Hi, ich bin Jochen Bode und ich habe die Bilder zu Disney Juniors in Avelu gemacht. Und das hat richtig Spaß gemacht. Das ist ja schon klasse, wenn man solche Zauberwelten entwickeln kann, die den Kindern einfach Riesenspaß bringen. Und mir liegen diese Charaktere auch sehr schnell am Herzen. Die kleine Zahnbürste, die müde im Bett liegt, einschläft, daneben ihr Freund, die Lokomotive, die genauso müde ist. Diese Figuren, die überall im Film auftauchen. Ja, dann kommen natürlich die kleinen Schuhe, die ich auch ganz, ganz süß und zauberhaft gemacht finde. Und ganz schön natürlich am Schluss die Schafe, die dann im Chor auch singen. Also das war auch ganz toll mit den Schafen, gemeinsam ein Duett zu singen. Also wirklich ganz gut gelungen. Und ich glaube, das gefällt die Kinder wahnsinnig gut. Sogar mein Sohn, der sitzt fast ein Jahr, darf eigentlich noch nicht Fernsehen schauen. Aber das Lied hat er natürlich auch schon gesehen und der ist ganz begeistert, wenn er das sieht. La, le, lo, nur der Mann im Mund schaut so, wenn die kleinen Babys schlafen. So ihr Lieben, das war's jetzt erstmal von uns. Aber wenn ihr Lust habt, ihr könnt auf Disney Junior das Video La, le, lo, euch anschauen. Und dabei wünsche ich euch ganz viel Spaß. Und jetzt vielleicht eine gute Nacht und hoffentlich bis bald. Ciao. Ciao. Ciao.